Der Adi hat das neueste TikTok-Video upgeloadet, und zwar Schweizer TikTok-Cringe mit 200 IQ. Aha. Let's go, baby. Ja, grüezi Fritz. Ja, hoi. Ja, Gugus zusammen. Und das ist der Moment, wo ich auf das Video schon absolut keinen Bock mehr habe. Ja, grüezi, ja, hoi, ja, Gugus zusammen. Ja, Gugus zusammen. Jedes Mal, wenn ich jemanden sehe: "Ja, Gugus, wie geht's dir?" Und herzlich willkommen zurück zu einem erneuten TikTok-Video. Nice! Ihr kennt das Prozedere, ich bin wieder auf TikTok unterwegs gewesen und habe das ein oder andere Video gesehen, wo ich es so ein zweites Mal nicht mehr anschauen. Aber wie immer, bevor das Video losgeht: Der Witz vom Tag. FC Basel 1893. Ich kann mir vorstellen, bei so einem Club wie beim FC Basel, jeder Stein umdrehen, das ist relativ Menge Stein, die man umdrehen muss. Wie passiert so etwas? Ich glaube mal, das ganz Wichtige ist, das erste Schritt, den wir gemacht haben, ist etwas, wo wenig würden machen. Ich habe die Ferien gebucht in dieser Woche. Ich weiß auch nicht, wie man dem Club noch helfen kann. Bevor wir zum ersten TikTok-Clip kommen, zuerst noch: Ab in die Werbung. Das Video wird gesponsert von Den Clip habe ich gestern aufgenommen. Direkt in die Werbung drin, Digga. #AdSmile. Geringerem als Sony. Jetzt wird's ganz wild. Zusammen mit Sony mache ich am 20. Mai einen exklusiven Workshop rund ums Vloggen. Ich finde, es ist ziemlich schwierig, mit Leuten zusammen zu sein und gleichzeitig noch filmen. Darum habe ich nach dem ersten Tag die Kamera einfach daheim gelassen. Dort gebe ich euch ganz viele extreme Tipps, wie man vloggen und wie man so beschissene Videos macht wie ich. Aha. Ich soll meine Fresse heben. Wenn du beim Workshop willst dabei sein, dann musst du jetzt auf den ersten Link in der Beschreibung klicken und deine Daten eingeben. Aber Achtung! Die Anzahl an Leuten, die beim Workshop können mitmachen können, ist limitiert. Besser gesagt, der schneller ist der geschwinder. Und das ist noch nicht alles. Unter allen Teilnehmern vom Workshop werden am Schluss drei von denen Sony ZV-1 Kameras verlost. Das kannst du gar nicht ausmalen. Merci vielmal an Sony fürs Sponsern von dem Video. Ohne euch wäre das gar nicht möglich gewesen. Und da muss ich ganz Danke, klar Sony. sagen, wer sich hier nicht anmeldet, ist entweder komplett lost oder ein Abonnent von Mailo. Alle Infos dazu sind im Link in der Beschreibung. Viel Glück. Digga, ich mache noch sogar die Clips für dich, Mann. Nein, so, oder was, Adi? Digga, du hättest schon mal ein bisschen, also, wenigstens so 50er können rausschieben für einen Homie, der dir den Clip aufgenommen hat. Sony, Mashallah, die gönnen doch. Das war die Werbung gewesen. Halt einmal. Viele Leute fragen sich ja, wieso ist der FC Basel so extrem scheiße? Viele Leute meinen, das liegt an der Führung vom Club, aber nein, das ist nicht das Problem. Ready to get started. Bitch, I got mixed it. Oh, hit the club. Ride around with fuck. Der FC Basel hat sich mal kurzerhand dazu entschieden, nicht mehr Fußball zu spielen, sondern einfach TikToks zu machen. Im Moment sind wir ganz klar zufrieden. Und an dieser Stelle muss ich einfach nochmal sagen, Leute, die TikTok machen, das sind einfach Spasten. IB, eh besser. Dann kennt mich so die breite Masse. Der FC Basel hat halt seine Priorität. Was? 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 Wo ist er da gewesen? Star TV. Film App Live. What? Was ist das? Die Masse. Der FC Basel hat halt seine Prioritäten ein bisschen verschoben, ist aber gar nicht so schlimm, weil die Konkurrenten machen das zum Glück nicht. Ey, Digga, was ist das? Ach du heilige Scheiße. Ja gut, man muss auch sagen, das ist GC gewesen. Ich meine, am meisten wie die Young Boys würde das nie machen. Hey, Soldier Boy, can I Ach du heilige Scheiße. Ich wasche ab, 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 habe eine nasse Küche. Und das ist der Moment, wo ich muss sagen, 5 plus 5 geht immer 10. 5 und 5 ist immer 10. Oh mein Gott. Wenn man schon vom Teufel redet. Wenn es etwas gibt, wo mich so dermaßen nervt, ist es Leute mit Problemen. Weil weisst du was? Es gibt kein Problem. Okay, Das da. Wort Problem gibt's gar nicht. Ja, das gibt's nicht. Es gibt kein Problem. Digga. Wie soll man das nicht schon früher können sagen? Das heisst, wenn du merkst, oh, so funktioniert nicht, Dann mach anders! denkst du einfach, ah, wie funktioniert's denn anders? Sie will mir also erzählen, dass es kein Problem gibt, aber auf der anderen Seite gibt es den FC Basel 1893. Hör auf, Probleme über andere übertragen. Weisheiten mit TikTok. Problem gibt's nicht, weil Problem gibt's nicht. Meine Probleme sind auch eure Probleme und somit herzlich willkommen zu Laras Problem. Jetzt will mir die Larusch von Problem erzählen, aber die andere hat gesagt, es gibt gar kein Problem. Digga, Oh, ich check's Mann. nicht. Es gibt kein Problem. Aber Larusch, wir hören deinem Problem gern zu. Ich finde das Septum da unten hure nice, so würde ich es eigentlich da unten lassen. Und das da würde ich gerne da unten tun. Aber dann ist das Problem, dass da ein Ringli ist und da ein offenes Ringli und ich glaube, das sieht nicht so nice aus. Cool Story. Wo ist jetzt das Problem? Rechte Bütze und rechte Hure Hammer in der Hose, da, hä? Rechte Hure Hammer in der Hose, haben wir Bützer, du? Das Video ist ja der Hammer. Meine Farbe und deine, das gibt zusammen zwei. Ich weiss, ich mache manchmal Witze über dich, aber when I see your face. When I see TikToks. Aber Real Talk, die TikToks von der Mara, die habe ich in letzter Zeit wirklich gut gefunden. Chat, die habe ich wirklich gut gefunden in der letzten Zeit. Hier. Ich bin zwar kein Organspender, aber ich schenke dir mein Herz, mehr habe ich nicht, du kannst es haben, wenn du willst, es ist ein gutes und es gibt noch manche, die es nehmen, aber dir würde ich es geben. Das war witzig gewesen, das habe ich gut gefunden. Und das da auch noch. Ich weiss, du bist momentan ein bisschen knapp bei der Kasse, aber excusez. Bin ich Gottfried Stutz, ein Kiosk, oder bin ich Bei einer Bank. Schon gut, ich finde auch gut. Der muss immer kotzen, Digga. Ich hasse dich, SBB. Es gibt nicht mal Alternativen zu der SBB. Jetzt hat sie vorhin gerade gesagt, dass es kein Problem gibt, und jetzt sagt sie, dass die SBB ein Problem ist. Es gibt kein Problem. Haben das Ticket noch teurer wollen machen? Aber abgesehen davon, dass sie die SBB teuer findet, Digga, wer reist mit dem Zug, Digga? Nur ein Geringverdiener, ja. Ich reise mit dem Helikopter, what the fuck? Achtung, Lady Oh nein, Ein Bro. klassischer Moment für die Cringe-Brille. Obwohl, man muss sagen, die Frisur sieht immer noch besser aus als meine. Meine Haare sind auf Null. Hallo zusammen, ich bin's, DJ Bobo. Lasst uns gemeinsam singen. Was machen Künstler, wenn sie absolut nicht mehr relevant sind? Genau, sie gehen auf TikTok. Fuck, ich bin auf TikTok. Some think the world needs superheroes. Some want to live like famous stars. Kann ich das irgendwie noch verhindern, dass du Musiklehrer wirst? Und unser Staatsheld Nummer 1, der DJ Bobo, ist nicht einmal der Einzige, der TikTok für sich neu entdeckt hat. Oh Mann. I'm so pretty and he like that. Digga, Mann. Digga. Was sind das für TikToks? Also wirklich, die Schweiz ist, ich liebe die Schweiz. Wirklich mit fast allem. Aber TikToks. Nee. When he beat it up, he deep inside that kitty. Divertimento, ich habe euch einen kleinen Tipp. Lasst es einfach sein, Digga. Du hast ein Lachen, wie ich's noch nie Oh, hab nee. gesehen. Wo du bist, dort gibt's keine Tränen mehr. Und es gibt nichts, wo ich nicht mehr für dich. Du bist gut für mich. It is what it is. No Cap, Eidgenosse 1291, einfach der legendärste TikTok-Kanal, was es in der Schweiz gibt. No Cap. Sheesh. Sali zusammen, da ist wieder eure Edi, total brutal. Brrrr. Den hab ich auch schon gesehen! Der Eddie, total brutal! Brrrr, boom! Szene ist cool, meine Mohren, meine Sauer. Get your money, man. Life goes on. Hopeful, yes I am hopeful for today. Bloß geht nicht mehr wegen der Maske. Ah, wegen dem bekomme ich keine Blowjobs. Ich glaube, jeder hat die Person in ihrem Leben, die alles für dich Digga, kommt nur dir oder was? Macht auch die Augen auf dir? Auch die Geier oder was? machen würde, und da ist für dich, dich liebt so, wie du bist. Nur wir haben ein Problem. Du willst die Person nicht. Die Person ist so nett und alles, aber nein, danke. Hat irgendjemand das Video verstanden? Aber egal, ob wir das Video verstehen oder nicht, das ist kein Problem. Es gibt kein Problem. Haben das Ticket noch teurer wollen machen? Und zum Abschluss von dem inhaltlich sehr, sehr starken TikTok-Cringe-Video noch ein bisschen Motivation fürs Leben. Mein Powerdrink sieht so aus. Kraft, Energie und ich sag euch, es Ist das der Gabirano mit seinem Fruchtsaft? Wirkt auch bei euch. Meine Damen und Herren, das ist es von dieser Folge TikTok Cringe. Wenn euch das Video Oh. gefallen hat, dann lasst doch bitte ein Like da, den Kanal abonnieren und tönt unter das Video einen Kommentar schreiben, wieso euer Penis kurz ist. So wie Wendy, ich hab Risse in meinem Handy. Mein Penis ist hure lang, Mann. Haben das Ticket noch teurer wollen machen? Chappa, chappa, pa, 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 pa. Also ich weiß nicht, was Adi gegeben hat, aber der Penis von mir und meiner Community, der ist huge.